Ich habe ja dieses Wort Gedicht am Anfang vermieden und wollte eigentlich mehr, sagen wir mal, dem Wort einen Ausdruck geben, ein Bild, eine Gestalt geben. Und deswegen habe ich sie dann oft Wortbilder genannt. Ich komme ja von, sagen wir mal, mehr von der bildenden Art des Darstellens her und mich haben aber immer diese Worte irgendwo im Innern begleitet, ohne dass ich sie ausgesprochen habe. Und irgendwann zu bestimmten Gelegenheiten fing das dann einfach an, so aus mir herauszutreten. Und das ist das, wo heraus das Ganze auch ein bisschen fließt. Ja, es sind also Fluss, wenn man so will, Flussgedichte oder wie auch immer, so in dieser Art. Jetzt kommen die Blätter wieder, auch wir kommen zurück. Nur wohin und woher? Es ist alles anders. Der Wind, der Regen, das Licht, die Vögel singen jetzt anders. Ihr stummer Schrei bei sonnigen Abschnitten hält sich das Wetter. Die Regierung plant den Alleingang und will auch Tiere ins Parlament. Lautstarker Protest bei der Opposition, am Rednerpult bald ein Reiher oder ein Storch. Auch Wühlmäuse melden sich schon und wollen alles umgraben. Nur, was sagen die Pflanzen und die Steine? Und wo bleiben die Sterne, die Sonne, der Mond? Wir kommen zurück. Im Westen nichts Neues. Ich liebe die Störche. Ihr Klappern ist mir gar so lieb. Lieber als die Warnsignale, die wir auf unsere Handys kriegen. Die sind so schrecklich und so nah am Grabe. Beim Klappern der Störche aber werde ich ruhig und still, so wie beim Zeichnen von Bäumen und von Wiesen, wo nun auch Störche sind. Dort freuen sie sich des Lebens und drehen kreisend ihre Bahnen, engelgleich, ohne das Heulen der Warnsignale auf unseren Handys. Ach, ihr Eulen, der Weisheit letzter Schluss, und nachts, nicht tags, wachsame Nachtvögel und jagend und der Göttin zugetan und den Menschen, schwebende Nachtengel, uns Menschen ein Vorbild und wachend und schützend, Geheimnisse wahrend, Boten der Freundschaft und der Weisheit letzter Schluss. Sein und Schein schrieb ich ins Meer, in Sand und Meer, in der Ferne das Boot, in dem ich die Zeit vergaß, am Ufer die Freunde, hol ein das Ruder und komm doch ans Land. Wir singen ein Lied dir, ein Lied so süß wie dein Mund. Am Strand, an der See, wo der Himmel so nah war und doch so fern, und wir träumten und vergaßen, schmeckst du die See, die salzige See, so nah und so fern und so nah? Verbrenne dich, du bist so schön. Verbrenne mich, so schön bist du, dass ich verbrenne, weißt du schon. Du weißt es wohl, du meine Schöne, dass ich verbrenne. Ich komme von oben und ich komme von unten. Ich weiß nicht woher. Ich wurde gebracht an den Strand in einem Boot voll Steinen und Sand. Gebracht in ein Haus aus Holz und aus Stein. Das Haus, das ich meine, ist nicht von dieser Welt und doch ist es aus dieser Welt. Ich bin ja in Timmendorfer Strand geboren worden, im Krieg. Und da stand am Strand dann dieses Haus für die werdenden Mütter. Ne? Ja. Wir träumen und träumen. Der Traum hält uns wach. Der Traum in uns ist ein anderer, wenn wir träumen, und ein anderer, wenn wir wachen. Der eine wiegt uns so sanft, wenn wir träumen, in den Tag hinein, ohne Lug und Trug und ohne Maske oder mit Maske. Versprich nicht zu viel. Kannst du es halten oder lieber vergessen? Ein schöner Traum, den bald wir vergessen, wenn wach wir werden. Und der Traum erschwindet, wenn wach wir werden. Was wir müssen, die Dinge besorgen.
und sie richten, ohne Trug und ohne Lug, ohne Lug und ohne Trug. Wirf weg dein Kleid, das du bisher getragen hast. Enthäute dich von deiner Haut, die dich bisher umschlossen hielt. Entgräte dich von deinen Knochen, die dich bisher noch stützten. Entwinde dich von deinem Innern, dem du bisher gefolgt. Sei nichts und wieder nichts in dem, was dich umfangen hielt. Sei alles, was du jetzt umfängst. Nun gilt es neu zu finden. Dein Inneres, dein Kleid und Haut und Knochen. Nun gilt es neu zu gehen, aufrecht und mit sicherem Blick. Das war's erstmal.